Liebe Sarah, du bist nicht da. Ich bin traurig. Ich spiele Klavier, ich arbeite, ich schreibe, ich warte. Wann kommst du? Bist du traurig? Bist du glücklich? Was machst du? Weinst du? Lachst du? Arbeitest du? Hörst du Musik? Wartest du? Du wohnst in Frankfurt. Ich lebe in Wien. Ich bin allein. Du bist allein. Aber das ist bald Vergangenheit. Ich träume die Zukunft. Du lebst in Frankfurt. Ich lebe in Frankfurt. Du und ich. Ich und du. Ich bin glücklich. Du bist glücklich. Ich schicke Blumen. Kommst du bald? Ich liebe dich. Jan Ein Bahnhof. Menschen kommen und gehen. Lachen und weinen. Ein Zug kommt. Touristen. Sie reisen. Sie winken. Ein Mädchen. Es lacht. Eine Frau. Ein Mann. Er sagt. Auf Wiedersehen. Ein Kuss. Aber sie weint. Wer ist der Mann? Wie heißt die Frau? Wo wohnt er? Wo wohnt sie? Sie ist jung. Er ist jung. Sie sind verliebt. Der Mann winkt. Die Frau geht. Menschen kommen und gehen. Lachen und weinen. Ein Bahnhof.